Wir fangen jetzt an. Der Niki hat eine Straßenumfrage gemacht, wie gut von Schweizer YouTuber aussehen. Er hat das Bild gezeigt von Schweizer YouTuber und hat Berner gefragt, wie auf einer Skala von 1 bis 10, wie wir es uns finden. Und ich würde sagen, wir gehen rein in die Olga, rein in die Reaktion. Zuerst ziehen wir uns mal die Erklärung ein. Wir ziehen uns nicht das ganze Video ein, sondern natürlich nur den Part, der nicht vorkommt. Nein, wir ziehen uns auf jeden Fall einen guten Part vom Video ein, aber nicht ganz alles. Hallo zusammen und damit ganz herzlich willkommen zum neuen YouTube-Video hier vom YouTube-Kanal. Niki, schön, dass ihr eingeschaltet. Wir sind hier heute zu Bern auf der wunderschönen Bundesterrasse. Hinter der Kamera haben wir Wunderschön. den Anschi. Hey Anschi! Hauere Siech halt. Wenn das noch irgendjemand macht, wenn das noch eine einzige Person in der Schweizer Szene macht, der Witz, dann kommt er sicher nicht auf die Casting Couch. Dann einfach raus, raus, Digga. Anschi, zeig dich. Moin Meister! Meister! Heute gibt es hier etwas Neues mit meinem Der, der hinter der Kamera ist, der Anschi. Perfekt mit dem Fokus. Alles ist im Fokus, außer das ganze Bild. Also, es ist absolut nichts im Fokus. Perfekt. Sehr, sehr gut. Cam, oha, danke. Danke, danke, Chat. Das da ist der Abfahrt. Okay, der Nicola Probst. Okay. Erste. Das ist Nicola Probst. Kennt ihr ihn vielleicht? Er macht euch. Kennst du ihn? Schon? Ist das der? Von wo kennst du ihn? Von Insta. No front an den Nicola Probst, aber von wo kennt ihr ihn? Gibt's mit ihm mit Schuh, oder? Aha. Also, wie findet ihr ihn so von 1 bis 10? Ah, aber der. Aha, so nicht! Nicola, ich habe dich entlarvt. Aha. Er ist wahrscheinlich bei ihrer in die DMs geslidet, oder? Wahrscheinlich, oder? Wow, okay. 1. Es Oha. geht. Sag jetzt. 3 ist meine Lieblingszahl. 8. 8, aber hey! Wenn du bei ihrer in die DMs geslidet bist und sie sind 8. Nicola? Also. Ja? Was ist passiert? Er geht voll. Okay. Kennt ihr ihn? Nein. Nein. Kenn ich nicht. Okay. Wie alt sind die? Sind das schon Familienmütter oder wie? Was gebt ihr ihm von 1 bis 10? Also braun ist schon ein bisschen so mein Geschmack, aber eher so ein 5. Aber die ist doch viel zu alt, oder nicht? Hä? Ja, so viel. Ja. Also wir sind jetzt hier mit jemandem, vielleicht kennt ihr einen Teil von euch von TikTok. Musst du dir schnell vorstellen? Das ist doch Neymar, oder? Das pronto. Richtig fein. Kenn ich nicht. Was würdest du ihm so geben von 1 bis 10? So, keine Ahnung, Style her, schwarzes T-Shirt, siehst nicht viel. 5. Kennt ihr ihn vielleicht? Nein. Nein. Was würdet ihr ihm so geben, so von 1 bis 10? Ey, aber, ey, no front. Ah, ja, nee. Also, sagen wir mal ehrlich, Chat. Wie viel Schminke hat die ja draufgehauen? Ja, also so viel Schminke. No front. Es sind sicher Leute gegeben, aber ich fühle nicht gar nicht. 7. Ist 4. Vielleicht kennst du ihn. Er ist 4. 2 plus 2 is 4. 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3 quick maths. Everyday man's on the block. Bro, 6. 1, Bro. 5. Kennst du ihn? Nein. Im Mittelfeld ist er angekommen. Nicola, ich würde dem Nicola jetzt so 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3 quick maths. Der Adi Totoro kennt ihr vielleicht? Ja, ist eine geile Sicht. Ist eine geile Sicht. Ich gebe, Also viel, was er macht. ja, seine Videos sind super, ich gebe ihm eine 10. Und ist motiviert, das hier. Aber was schaust du TikTok oder YouTube-Videos? Eher TikToks. Okay. Kennen ihn nicht. Der Typ ist auf TikTok. Also es ist ja wirklich gefühlt jeder auf TikTok. Jeder und jede auf TikTok. Ganz, ganz krass eigentlich. Wirklich wie TikTok in der Schweiz so da ist. Und YouTuber irgendwie so wie pff, nichts. Also es ist wirklich unglaublich. Also es wäre eigentlich viel mehr möglich auf YouTube. Aber YouTube hat einfach nie Fuß gefasst. Oder noch nicht. Aha. Was würdest du ihm geben, so von 1 bis 10? Ein 5. Der nächste ist der Adi Totoro, den kennt ihr vielleicht von TikTok. Ah ja. Also das 5. Ja, 5,5. Okay. Oha, Also ja, sein nicht schlecht. Schnäuzli finde ich schön, das er hat. Ja, wenn man das würde wegtun, dann wäre es so, schon so bei einem 6. Aber Also Adi, du hast gehört, das Schnäuzli kommt nicht so gut an. Nächstes ist Adi Totoro, ihn kennt ihr vielleicht. Oh, Maschallah. Bro, 0,01. Der Typ mit seinem Dürüm, Alter. Und beide, oha, was hat die da für Chains an? Oha, was ist denn das? Iced Out oder wie? Iced Out, oha. Beide von Mami geschenkt bekommen. Nein, so 5. Wie findet ihr so sein Schnäuzli? Hure geil. Bro, das sieht aus wie Fasnacht. Du hast schon das Schnäuzli. Er hat wirklich so einen Schnitzel, so, oha, was ist denn das für ein Schnitzel? Nee, natürlich, hey, Kuss. Kuss geht raus an dich, Mann. Bro, ich sehe aus wie Mero, QDH Family, Digga. Bruder, ich sehe aus wie Mero QDH Family, was ist das? Ich bin zu alt für den Scheiß. Adi Totoro, ihn kennst Ja, er ist ein 5. du? Wie viel? Von wo kennst du ihn? TikTok. TikTok. Was findest du so zu seinem Schnäuzli? Herzig. Ihn kennst du safe, wenn du so auf TikTok bist, der Adi. Adi Totoro, ja. Genau, ja. Was würdest du ihm so geben? Sein Style finde ich jetzt auch nicht so nice, aber ja, Geschmackssache. 5. Was sagst Ja, hä, was, Chat? Mero kennst du aber. Oh je, Milo Lost. Hä? Was? QDH, was ist QDH? Ich weiß nicht. Mero kenne ich, aber das ist doch ein Scheiß. Der ist doch scheiße, oder? Und der macht doch so ja, wirklich Scheißmusik. QDH ist Meros Gang, aha. Ich hab keine Ahnung von Mero, Mero, Fero, Lero, die ganze Larrys da. Keine Ahnung, ich fühle den Deutschrap momentan sowieso nicht so. Also einfach, ja, gefühlt habe ich nur Rin, kann ich so ein bisschen mir geben. Aber sonst die anderen Sachen fühle ich nicht so. Also wirklich nicht so. Du zu seinem Schnäuzli? Zum Schnäuzli, ja, aber wie gesagt, das ist Geschmackssache. Richtig fein. Mir entspricht das nicht so, finde ich nicht so stylisch. Kennt ihr ihn vielleicht? Nein. Doch, den kenne ich! Der kenn ich von TikTok. Ja! Adi Totoro. Weißt du, wie er heißt? Adi Totoro oder so? Ich weiß nicht. Adi Totoro heisst er, genau. Alle sprechen es falsch aus, aber alle Leute kennen den Adi von fucking TikTok. Das ist schon krass. Wie findet ihr ihn so von 1 bis 10? 6. Ja. 6. So. 2. Der Adi Totoro? Ist mir ein zu alt. Das alt. Was würdest du ihm geben so? 4, 5. Wie findest du sein Schnäuzli? Hm? Wie findest du sein Schnäuzli? Schon noch nice. Jetzt wollen wir noch wissen, wie die Nati ankommt bei den Leuten. Nächstes ist ein Mädchen, ist die Nati Style. Das ist immer etwas. Die macht auch YouTube. Die hat, glaube, 16.700 Abonnenten oder so. Okay. Sie ist mega hübsch. Ja. Also was gebt ihr ihr von 1 bis 10? 8. 8, ja. Nati Style? Nati kommt an. Hure geil. Der Typ, ey, ich durch von dem Typ, ich weiß nicht, wieso. Er sieht einfach nur, ich muss schon nur von dem lachen. Aber ich gönne ihm den Döner. Hoffentlich hat er seine Hände desinfiziert davon. 10. Nati Style? 9. Oder 10. 10. Ja. 9. 10. Kennt ihr sie? Oha! Nächstes ist Nati Style, kennt ihr vielleicht? Nein. Nicht, was würdet ihr ihr geben? Nicht mein Typ, herzig, sexy. Der Typ, ey, furztrocken. Nicht mit Typ, herzig, sexy. Oha. Das 5. Nati Style kennst du vielleicht auch. Ja, voll kenne ich. Was würdest du ihr geben, so von 1 bis 10? Style recht basic. Ja, 7. Nati Style? Es ist mega schön, es ist 8. Sie ist hübsch. 8. Okay, das 8. Kennst du jemanden von denen schon bis jetzt? Nur der Adi. Jetzt wollen wir natürlich noch wissen, wie komme ich an bei den Leuten? Der Milo? Was ist das so für ein Foto? Was ist das für ein Foto, Niki? Also, ja, also, nee, gut, ist nicht schlecht. Ist nicht schlecht, ist sympathisch, oder? Sympathisch, Schwiegersohn. Er ist herzig, 9. Oha, Okay. oha, 9. 9. Oha. Was denkst du, wie alt das er ist? 17, 18? Er ist 23. 23? 23 bin ich. Also, ich weiß nicht, von wo du das hast, aber wie 14. Nächstes ist der Milo. Keine Ahnung. Hey, die haben mich nicht kennt, kein Wunder. Das 5. Oha. Ein 4. Oh ja, gut, das ist mir auch egal. Das ist mir auch egal. Milo, er kommt von Freiburg. Kann ich nicht. 7, würde ich sagen. Ja. 7. 3. Was denkt ihr, wie alt das er ist? 7, 7 und 3, oha. Beim Nicola gibt es ein 8, nur weil er in DMs gekleidet ist. Bei mir gibt es ein 3, oha. Aber die anderen haben 7 gegeben. Ja, okay, sympathisch, ja. 15. Nein, 16. 17. 16. 14. Er ist 23. Was haben sie gesehen von einem Auto? Ich hab's nicht gehört, ich hab's nicht gehört. 15. Nein, 16. 17. 15, 17. 14. Ja, ich bin 14. 23. Nein, ich bin 14. Guck, sie wissen, wie alt ich bin. Sie wissen, wie alt ich bin. Ey, aber ich sehe nicht wirklich so jung aus. Ja, ich bin jung geblieben, oder? Der Milo? Oh, 6. Der Milo? Oh, nicht schlecht. Kenn ich auch nicht. Oh, hey, pronto. Ja, gut, ich hab noch nicht kennt, ganz ehrlich. Was würdest du ihm geben? Ja, das 5, das 5. Der nächste ist der Nummer 5, pronto. Hey, jetzt nächstes Mal, wenn du so ein Steak isst, dann. Ja, hoffe, es ist heiß und du verbrennst dir den Mund. Milo Romani. Kenn ich nicht. Kenn ich niemand. Abgehoben, abgehoben. Was gebt ihr ihm so von 1 bis 10? Ist er Asiat, nicht? Nein, er ist halb Schweizer, halb Peruaner. Halb Schweizer, halb Peruaner. 5. Oder 6. 5. Nächstes ist Ja, okay, ja, so die goldige Mitte. Die goldige Mitte. Milo, so nicht gegen das Pronto. Nee, also der hat mir ausgesehen wie ein ganz, ganz sympathischer Dude. Also, alles easy, Digga. Milo. 3. Was gebt ihr ihm? Drei! Komm, Bruder, Süfi, gönn ihm. Die Laroche? Ey, wahrscheinlich ein guter Biss gehabt bei seinem Döner und dann bin ich gut angekommen. Mashallah, Digga. Ich hoffe, der Döner hat wirklich gut geschmeckt, wie der Döner von Mehmet. Niki, was soll ich sagen? Ich bin zwar so medium gut angekommen bei den Leuten, aber ganz ehrlich, ich weiß, wie gut ich aussehe. Nämlich sehr gut. Bei 14-jährig, knackig 14-jährig, da verändert sich noch viel. Auf jeden Fall, Like ist da und Niki hat erst das dritte Video auf YouTube. Und ja, checkt ihn auf jeden Fall aus. Nice Kuss.